Nicht nur die geografische Nähe, sondern auch die Liebe der Deutschen zu Italien ist ein Grund dafür, dass Eltern ihren Töchtern Namen mit einem italienischen Ursprung geben. Laura und Anna oder auch Sophia sind in Deutschland immer unter den beliebtesten Vornamen. Die Herkunft italienischer Vornamen ist geprägt durch das Römische Reich. Viele Vornamen in Italien sind römisch und werden aus dem Lateinischen abgeleitet. Da Italiener meist gläubige Katholiken sind, haben italienische Vornamen aber auch oft einen biblischen Hintergrund. Diese Namen stammen aus dem Hebräischen und dem Griechischen. Der Name Sophia stammt zum Beispiel aus dem Griechischen und bedeutet direkt übersetzt die Weisheit. Daher wird Sophia oft als die Weise bezeichnet. Laura ist lateinischen Ursprungs. Der Name bedeutet die Lorbeerbegrenzte. Weitere beliebte italienische Mädchennamen sind Antonia, Aurora, Barbara, Bella, Carlotta oder auch Carolina. Was